Wenn du ein Läufer bist, der sich eher in der Natur wohlfühlt und den auch nasses Wetter nicht vom Laufen abhält, dann habe ich hier einen tollen Schuh für dich, und zwar den Essex Gel Fuji Trabuco GTX. Die Reize des Trail Runnings werden mit diesem Schuh perfekt umgesetzt, denn er meistert super alle Unebenheiten und er ist schnell und sicher unterwegs. Die neue Generation ist noch etwas leichter geworden, bietet im Fersenbereich eine Geldämpfung und mit der Solite Zwischensohle das hochwertigste Zwischensohlenmaterial, das Essex zu bieten hat. Die Trail Außensohle bietet mit der Rock Protection Platte einen wirksamen Schutz gegen spitze Steine. Der Namenszusatz GTX bedeutet, dass das gesamte Obermaterial mit einer Gore-Tex-Membran ausgestattet ist, die den Schuh damit wasserdicht macht. Die Schnürsenkelenden können übrigens am Ende der angenähten Zunge in einer Tasche verstaut werden. Ja, abseits asphaltierter Wege macht das Laufen besonders viel Spaß und es recht im Essex Gel Fuji Trabuco GTX. Und er ist für verschiedene Läufertypen geeignet, denn neben dieser gestützten Variante gibt es ihn auch in der neutralen Version. Und beide Modelle könnt ihr in unseren Runners Point Filialen probieren oder ihr bestellt ihn gleich hier im Shop unter www.runnerspoint.com. www.runnerspoint.com